Hast du eigentlich meinen gelben Brechband gesehen? Wie? Den Brechband. Da weiß ich, wo er ist. Komisch. Ich schwöre mir. An jenem Tag im blauen Mond September, still unter einem jungen Pflaumenbaum, da hielt ich sie, die stille, bleiche Liebe, in meinem Arm wie einen holten Traum. Und über uns im schönen Sommerhimmel war eine Wolke, die ich lange sah. Sie war sehr weiß und ungeheuer oben. Und als ich aufsah, war sie nimmer da. Ja? Georg? Ja, Wahlenau. Was ist denn? Georg, es geht um ISK. Er ist tot, er hat sich gesahmd, er hängt. Georg? Ich lege jetzt auf, ja? Ich lege jetzt auf, ja? Ich lege jetzt auf, ja? Musik Musik Ich muss mir daran denken, was Lenin von der Appassonata gesagt hat. Ich kann sie nicht hören, sonst bringe ich die Revolution nicht zu Ende. Ich kann jemanden, der diese Musik gehört hat, jemanden wirklich gehört hat, noch ein schlechter Mensch sein.